Ich heiße Kaiser Ilunga. Ich kandidiere als Oberbürgermeister, weil mir Bonn am Herzen liegt. Als Journalist und Schriftsteller befasse ich mich seit Jahren mit gesellschaftlich-politischen Themen. Seit mehreren Jahren setze ich mich sowohl in verschiedene Vereine als auch seit 10 Jahren im Integrationsrat der Stadt Bonn für mehr Sozialgerechtigkeit, Abbau von Diskriminierung in allen Lebensbereichen sowie Vielfalt ein. Ich möchte meine langjährige politische Erfahrung und meine internationale Sichtweise, die über Stadt- und Ländergrenzen hinweggeht, als Oberbürgermeister für die Bonnerinnen und Bonner erfolgreich und verantwortungsvoll einsetzen. Eine internationale Stadt mit einer hohen kulturellen Vielfalt braucht einen international erfahrenen Oberbürgermeister. Was sind meine Ziele, wenn ich Oberbürgermeister werde? Als allererstes möchte ich das Vertrauen der Bürger in die Politik wiederherstellen. Ich möchte vielen Menschen Hoffnung machen, dass wir in Bonn als Gesamtgesellschaft gemeinsam viele Herausforderungen meistern und vorhandene Probleme lösen, statt kreieren, lösen können. Wie ist überhaupt der Ruf hier in Bonn von Bonner Beamten? Sehr schlecht, meine Damen und Herren. Papiere, Bürokratie, Schikane. Wir müssen damit aufhören. Es gibt doch der Nummer 1 von allen Beamten. Auch Widersprüche bringen nur negative und überhaupt keine Lösung. Ich stehe für ein zukunftsfähiges Bonn. Ich möchte Schulden abbauen, die Wirtschaftskraft und den Wohlstand unserer Stadt sowie unserer Bürger erhalten und stärken. Ich möchte mit den Bürgern, den Vereinen, der Wissenschaft, der Wirtschaft, dem Bonner Rat und der Verwaltung gemeinsam Perspektiven entwickeln und diese umsetzen. Hierbei geht es um sichere Arbeitsplätze, bezahlbares Wohnen, Jugend- und Familienförderung, um klimafreundlichen Bauen, um Mobilität im Sinne einer ganzheitlichen Verkehrsentlassung Konzeptes. Ich wiederhole, Mobilität im Sinne einer ganzheitlichen Verkehrsentlassung Konzeptes, um Bildung, Kultur und Freizeit sowie um Vielfalt und vieles mehr. All das geht nur im Dialog mit den relevanten Aktoren. Ich möchte mich nur verwalten, sondern die Verwaltung als Team dynamisch
ziel- und lösungsorientieren oder orientiert managen. Dabei ist mir die Bürgernähe und Transparenz sehr wichtig. Ich möchte als ein Brückenbauer wirken zwischen den Bonner Bürgern und der Verwaltung, den unterschiedlichen Kulturen in Bonn, der Wirtschaft und der Politik. Durch eine offene OB-Sprechstunde für Bonner Bürgerinnen und Bürger möchte ich die Kommunikation zwischen Politik und Bürger verbessern, vereinfachen, ohne Bürokratie. Bonn ist Heimat von Menschen aus 180 Nationen der Welt. Rund 30% der Bonner haben eine Geschichte hinter sich. Manche wurden hier wie Türken gerufen, um das Land bauen zu können. Meine Damen und Herren, keiner von diesen Menschen hat Gott gefragt, ob die türkische Nationalität, afrikanische Nationalität, europäische, was weiß ich, zur Welt zu kommen, meine Damen und Herren. Das ist Primitivität, Rassismus. Ich spreche nicht über Rassismus von Menschen auf der Straße, Rassismus von Beamten. Die Macht, die sie haben, Menschen zu helfen, usurpieren. Die Usurpierung von Macht macht uns das Leben zur Hölle. Ich sagte, dass Bonn Heimat von Menschen aus 180 Nationen der Welt. Unsere Kinder heiraten deutsche Kinder heiraten Türken. Was können Sie dafür oder gegen tun? Null. Deswegen null Toleranz. Null Toleranz gegen Rassismus. In Bürokratie. Null. Wir werden nicht mehr akzeptieren. Halbintegration, Totaldesintegration, Integration ja, aber Zwang, Assimilation, niet, nein. Zuwanderungshintergrund, Menschen mit Migrationshintergrund, solche Vokabeln. Die Deutsch ist so eine poetische Sprache. Man braucht solche Differenzierungen nicht, Diskriminierungen nicht. Deswegen ich als Oberbürgermeister das nicht tolerieren werde, meine Damen und Herren. Wir haben diese Stadt, unsere Kinder, verschenkt, die unsere Steuer zahlen werden. Die soziale, ethnische, kulturelle Herkunft der Menschen sowie ihre Geschlecht darf nicht ihre Gegenwart und Zukunft beeinträchtigen. Chancengerechtigkeit ist das Gebot der Stunde, nämlich eine gerechte Umverteilung der Chancen und Möglichkeiten in allen Bereichen des Lebens, sowie die rechtliche Gleichbehandlung für alle in unserer Gesellschaft, so wie es unser Grundgesetz vorsieht. Ich möchte mich, Kaiser Ilunga, stark machen
für eine friedliche Stadt